Du Hörnsohn Big Babas House präsentiert Top 10 lächerliche deutsche Namen 10 Es ist kein Verb, nein, es ist ein Name Tom 9 Jürgen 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 Irgendwie sowas 8 Helmut Helmut Platz Nummer 7 Rüdiger Du Rüdiger Hund 6 Wieder ein Hundenname Rex Und auf der 5 Wieder ein Tiername Knut Platz Nummer 4 Willi 3 Ingeborg Ingeborg Und auf der 2 Sven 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 Ach scheiß drauf Jens Bevor wir zu der 1 kommen, checkt nochmal die Fritz, die Bärts und die Harz. Es sind zu viele Namen, um sie alle einzeln aufzuzählen. Sie sind aber alle lächerlich. Und auf der 1 Und auf der 1 Mike Mike Mit AI Bastard Bärts poder Bärts Hänn Mä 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 Untertitelung des ZDF, 2020